Ich liebe Frauen, die vor tausend Jahren geliebt von Dichtern und besungen waren. Ich liebe Städte, deren leere Mauern Königsgeschlechter alter Zeit betrauen. Ich liebe Städte, die erstehen werden, wenn niemand mehr vom Heute lebt auf Erden. Ich liebe Frauen, schlanke, wunderbare, die ungeboren ruhen im Schoss der Jahre. Sie werden einst mit ihrer Sternenbleichen Schönheit der Schönheit meiner Träume gleichen. I love the woman, for whom poets strove a thousand years ago in song and love. And I love cities, where of void-wall tales, sad tales of fallen rains and citadels. And I love cities, that will one day stand, when no one of today is in the land. And I love women, beautiful, sublime, who rest unborn yet in the womb of time. They will someday send forth a star-pale beam of beauty, like the beauty that I dream.